Panther, alle miteinander, ich bin flott. Wieder auf der Wander, wieder auf der Wander, grüß euch Gott. Grüß dich Gott, alle seine Kopfchen, alle seine Kopfchen, alle seine Kopfchen. Sind und Gott, alle wir verlocken, alle wir verlocken, grüß dich Gott. Schaut euch meine Vögel an, nach Geschmack für jedermann. Grüne, gelbe, große, kleine, aber lauter hübsche, feine. Die haben mehr gelernt als ihr, weil ich sorgsam sie dressier. Ich verkauf's alle miteinander, alle miteinander, sucht euch aus. Weiber oder Mandel, Weiber oder Mandel, sucht euch aus. Jetzt sind sie wohl noch still, doch nur solang ich will. Fang ich das Pfeifen an, singt jeder, was er kann. Ich bin die Quiste von der Post, kleines Gehalt und schmal die Kost. Schmal die Kost, aber das macht nichts, wenn man noch jung ist, steht auf den Beinen, immer im Schwung ist. Ich kann so fragen, um zu klagen, singe dabei wie die Vögel die Mai, wie die Quiste von der Post. Was hast du? Verzeihung, Dickloch, aber immer wenn ich aufgeregt bin, bekomme ich den Schluck. Schluck auf. Du sollst doch nicht Durchlaucht zu mir sagen. Heute heiße ich Marie. Ja, Durchlaucht. Pardon. Marie. Zur Aufregung ist gar kein Grund. Wir werden ein bisschen lachen, tanzen, uns amüsieren. Es ist doch nichts dabei, wenn ein Mensch einmal auf einen Jahrmarkt geht. Das ist doch harmlos genug. Ja, aber wenn die Leute sie erkennen. Woher sollen sie mich erkennen? Ich komme doch nie heraus aus dem Schloss. Ja, aber wenn vielleicht doch, nach Bildern. Ach, das werden sie erst recht nicht glauben. Eine Fürstin geht doch nicht verkleidet herum auf einen Jahrmarkt. Ja, aber wenn... Schluss jetzt mit dem ewigen Wenn! Hinter der Post geht es zu schnell, nur nicht gleich nicht mehr.